Vor Deutschland, ein Geburtshaus, das Warte unser, Warte unser im Himmel, geheiligt werde dein Name. Dein Reich kommen, dein Willi geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute, und so vergib unsere Schuld, auch wir vergib unsere Schuldigen. Und für uns nur den Versuchen, sondern ehrlos von dem Bosen, denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen.